Gottfried Benn, Monolog Den Darm mit Rotz genährt, das Hirn mit Lügen, Erwählte Völker, Narren eines Clowns, In Späße, Sterne lesen, Vogelzug, den eigenen Unrat deutend, Sklaven, aus kalten Ländern und aus glühenden, Immer mehr Sklaven, ungeziefer Schwere, Hungernde, Peitschen überschwungene Haufen, Dann schwillt das eigene an, der eigene Flaum, der Grindige, Zum Barte des Propheten. Ach, Alexander und Olympias Spross, das wenigste! Sie zwinkern helles Ponte und schräumen Asien, Aufgetriebenes, Blasen mit Vorhut, Günstlingen, verdeckten Staffeln, dass keiner sticht, Günstlinge, gute Plätze für Ring und Rechtsgeschehen, Wenn keiner sticht, Günstlinge, Lustvolk, Binden, breite Bänder, Mit breiten Bändern flattern Traum und Welt, Klumpfüße sehen die Stadien zerstört, Stinktiere treten die Lupinenfelder, Weil sie der Duft am eigenen Irre macht, Nur Stoff vom After. Fette verfolgen die Gazelle, Die Windeseilige, das schöne Tier, Hier kehrt das Maß sich um, Die Pfütze prüft den Quell, Der Wurm die Elle, Die Kröte spritzt dem Pfeilchen in den Mund, Halleluja! Und wetzt den Bauch im Kies. Die Padden trifft als Mahnmal der Geschichte, Die Ptolemäer Spur als Gauner Zinke, Die Ratte kommt als Labsal gegen Pest, Meuchel besinkt den Mord, Spitzel Locken aus Psalmen und Zucht. Und diese Erde lispelt mit dem Mond, Dann schürzt sie sich ein Maifest um die Hüfte, Dann lässt sie Rosen durch, Dann schmort sie Korn, Lässt den Vesuv nicht speien, Lässt nicht die Wolke zu Lauge werden, Die der Tiere abart, Die dies erlistet, sticht und niederbrennt. Ach, dieser Erde Frucht und Rosenspiel Ist heimgestellter Wucherung des Bösen, Der Hirne Schwamm, Der Kehle Lügen Sprenkeln, Der oben genannten Art, Die Maßverkehrte. Sterben heißt, Dies alles ungelöst verlassen, Die Bilder ungesichert, Die Träume im Riss der Welten stehen und hungern lassen. Doch Handeln heißt, Die Niedrigkeit bedienen, Der Schande Hilfe leihen, Die Einsamkeit, Die große Lösung der Geschichte, Das Traumverlangen hinterhältig fällen, Für Vorteil, Schmuck, Beförderungen, Nachruf, Indes das Ende Taumelt wie ein Falter, Gleichgültig wie ein Sprengstück nahe ist, Und anderen Sinn verkündet. Ein Klang, Ein Bogen, Fast ein Sprung aus Bläue, Stieß eines Abends durch den Park hervor, Darin ich stand. Ein Lied, Ein Abriss nur, Drei hingeworfene Noten, Und füllte so den Raum, Und lud so sehr die Nacht, Den Garten mit Erscheinungen voll, Und schuf die Welt, Und bettete den Nacken mir In das Strömende, Die trauervolle, Erhabene Schwäche Der Geburt des Seins. Ein Klang, Ein Bogen nur, Geburt des Seins, Ein Bogen nur, Und trug das Maß zurück, Und alles schloss es ein, Die Tat, Die Träume. Aus einem Kranz, Scharlachener Gehirne, Des Blüten, Der verstreuten Fiebersaat, Sich einzeln halten, Nur einander, Unbeugsam in der Farbe, Und ausgezähnt am Saum Das letzte Haar, Gefeilt in Kälte, Zurufen, Gesalzene Laken des Urstoffs, Hier geht Verwandlung aus, Der Tiere Abart wird faulen, Dass für sie das Wort Verwesung Zu sehr nach Himmeln riecht, Schon streichen die Geier an, Die Falken hungern schon. Bis zum nächsten Mal. Untertitelung des ZDF, 2020